Humor heißt nicht, dass jeder Seich unser Lachen ernten muss, sondern dass die Freude und Hoffnung obsiegt vor dem Verdruss. Wenn ich schaue zu den Kirchenmenschen hin, fehlt mir oft das Strahlen der Herzen schlechthin. Lieder und Formelgebete ziehen sonntags ihre Runden, aber die Freude und die Hoffnung ist bei vielen verschwunden. Unser Herr und Bruder Jesus Christ hat aber gewusst, was tiefe, echte Freude ist. Seine Freunde rufen und jubeln ihm zu, weil sie wissen, bei ihm wird leichter das Leben und das Gewissen.